Boko, deine ersten Worte nach dem großen Sieg hier. Ja, ich kann nicht sprechen gute Deutsch, aber das war ein großer Sieg für VfL und für die ganze Mannschaft, für die ganzen Leute hier in dieser Halle. Ich freue mich für diese Stadt und diesen Sieg. Frohe Weihnachten in deiner Sprache, ganz kurz noch. Bitte, ich habe nicht verstanden, Entschuldigung. Deine Weihnachtsgrüße in deiner Sprache mal. Sreckni prasnici nasi te od makedonia. Vala lepo. Danke.